Im Namen des Namenlosen will ich beginnen. Obgleich ich mich so weit von ihm entfernt fühle. Gerade aus diesem Grunde in seinem Namen. Ach, wie gleichgültig sind die Worte. Ich wollte eigentlich gar nichts sagen. Ich wartete vielmehr darauf, dass zu mir etwas gesagt würde. Auf eine Antwort wartete ich. Und nichts einfacher als das. Schon dadurch, dass ich Zeitungen hole, ist meine Gelehrsamkeit genügend betont. Ich lese schon im Gehen. Man soll von mir denken, dass mich nichts anderes interessiert als die Politik. Und das soll ich sein? Wie kann man mich nur mit einem Geldstück vergleichen? Naja, ich habe doch etwas Flirrendes in mir. Preisgegeben ist alles und muss bezahlt werden. Vom Wein. Bin doch sehr unbedacht gewesen. Wie habe ich nur vergessen können, über das Animieren nachzudenken? It is the evening of the day. Der Name, der über alle Namen ist, in der Finsternis fließt. Die Reue der Scham, lass eine Kraft werden. Ich will in der Freiheit bewusst sein, aus der selbstständigen Einsicht bereuen, das ist meine Sache. Ich will mich selbst überwältigen, meinetwegen. Aber das Leben soll mich nicht überwältigt haben. Ich hatte keinen Begriff und beziehe keinen Begriff auf mich. Ich will mich selbst begreifen. Ich nenne nicht den Namen mehr, der über alle Namen ist. Was? Wenn ich es gar nicht verstünde, mein Leben ein wenig in die geliebten Sphären zu übersetzen, ich wäre wohl schon lange gestorben. Was tun wir Schauspieler eigentlich da? So was für einen Unfug geben wir uns her. Es gibt Teufel in der Welt, sonst wäre ich nicht von ihnen befangen. Wo seid ihr, gute Geister? Trotz meines Elends liebe ich mein Bewusstsein. Auf geheimnisvolle Weise sogar das Bewusstsein meiner Sünde. Und es ist gut. Es ist alles gut.